Ich will immer spielen, auch höchstmöglich. Er bringt für uns den absoluten Mehrwert. Er kann Spiele entscheiden. Brutal bodenständig, fast schon demütig. Aus so einem Holz sind, glaube ich, ganz große geschnitzt. Ich heiße Maurice Grattenmacher, bin 19 Jahre alt, spiele bei SSV Ulm im Mittelfeld. Mein erstes Tor war ein sehr, sehr geiles Gefühl. Ein kleiner Dribbler, der sich immer überall rumtreibt und auch schwer zu verteidigen ist. Lee ist natürlich ein großes Talent. Ich bin Hyunju Lee und ich komme aus Südkorea und spiele bei Hannover 96. Meine Position ist Offensive Mittelfeld. Hallo, herzlich willkommen, kommt rein. Ich bin in München geboren, dann habe ich noch ein paar Jahre in München gelebt. Dann bin ich mit meiner Familie nach Bad Aibling gezogen. Irgendwann hat mein Vater gesagt, ja komm, gehen wir mal ins Training. Wir hatten eigentlich immer relativ viele Turniere und Spiele. Und dann sind die Scouts von Bayern auf mich aufmerksam geworden. Ich habe 8 Jahre Fußball angefangen, in einem kleinen Fußballclub. Ich habe gerne Fußball und Baseball gemacht, als ich jung war. Also mein Vater sagt auch, Fußball ist besser für mich. Deswegen wollte ich auch Profispieler zu werden. 한국에서 축구는 국민적인 스포츠로 여겨지고 가장 인기 있는 스포츠 중에 하나라고 생각합니다. 한국 축구의 특징은 사실 열정적이고 빠른 축구 그리고 조직력 있고 팀워크를 중시하는 그런 축구 특징을 갖고 있습니다. Ich habe natürlich Schule gegangen und ich wohnte Internat mit den Jungs. Deswegen ja, die Zeit für mich sehr, sehr gut und lustig. Diese Zeit war einfach gut und Spaß gemacht. In Bayern hat es mir immer gut gefallen, aber in dem Jahr habe ich dann nicht so viel Spielzeit bekommen. Und dann haben sie mich einfach mal gefragt, ob ich zu Haching wechseln will und mir das mal anschauen will. Ich habe einen Anruf vom FC Bayern bekommen, von Michael Tanert damals noch, der gesagt hat, sie haben einen Top-5-Spieler. Und da habe ich gesagt, ja, den schauen wir uns an. Der ist von Bad Aibling, das ist eher so unser Einzugsgebiet Münchner Süden. Und wo ich Maurice das erste Mal gesehen habe, wie der gegen einen Ball gespielt hat, ja, dann habe ich gewusst, aus dem kann was werden. Und dann haben wir ihn gleich aufgenommen und man hat gemerkt im Laufe der Zeit, dass dort was Großes entstehen kann. Und es war schon auch, sag ich mal, eine Ehre, so einfach so wechseln zu dürfen, ohne vorspielen zu müssen. Maurice war damals ein schüchterner Junge, ein bisschen introvertiert, aber ganz klar mit einem hohen Fokus. Immer wenn es darum ging, dass es um Fußball geht, dann war er immer voll da. Brutal bodenständig, fast schon demütig. Ich habe zu ihm immer gesagt, ein bisschen kannst du schon rauskommen. Aus so einem Holz sind, glaube ich, ganz große geschnitzt. In Middle School habe ich Pohang Steelers gespielt. 16 Jahre alt bis 18 Jahre alt bin ich nach Bayern gekommen. Lee ist ja 21, 22 zu uns aus Korea gekommen. Korea ist ja immer wieder ein interessanter Markt für uns, den wir schon sehr genau durchleuchten. Er wurde da mit seiner U18-Mannschaft Meister und ist eben dann zu uns in die U19 gekommen, aber es war relativ schnell ersichtlich, dass er den Sprung zur U23 machen kann, wo er dann wirklich eine starke Saison gespielt hat, 10 Tore gemacht hat in 26 Spielen und sich empfohlen hat eben für neue Herausforderungen. Also ich habe bei zweiter Mannschaft trainiert. Als ich Campus war einfach super, weil Essen ist top und Trainingscenter auch einfach war sehr, sehr super.
Lee ist natürlich ein großes Talent. Er hatte letztes Jahr seine erste Leihstation bei Wien Wiesbaden. Ich glaube, dass er sehr auffällig gespielt hat im letzten Jahr bei einem Verein, der ja eher gegen den Abstieg gespielt hat und am Ende des Tages auch absteigen musste. Trotzdem war er sehr auffällig. Mein erstes Tor war gegen Karlsruhe, also dritter Spieltag. Wir haben 1:0 gewonnen. Das war auch mein erstes Profitor. Ja, damals war ein sehr, sehr geiles Gefühl. Lee ist für mich ein eher zurückhaltender Typ, aber mit der Zeit, gerade auch bei den jungen Spielern, hat er sich etwas geöffnet und kommt auch mal der eine oder andere Witz raus und man kann sich mit ihm auch auf Deutsch schon sehr gut unterhalten und das macht es natürlich auch einfacher, ihn hier aufzunehmen. Meine Küche, da halte ich mich aber nicht so oft auf, weil Kochen ist eher schwer. Dann hier eine Couch mit dem Fernseher. Da bin ich dann mal gern mal am Abend nach dem Training, nach einem anstrengenden Tag. Ab und zu, wenn ich mal ein bisschen Ablenkung brauche, dann zocke ich hier auch ein bisschen in der Gaming-Ecke oder hier esse ich auch am Tisch. Das habe ich zum Abschied von Unterhaching bekommen, zu meinem letzten Spiel. Mani, seit Tag 1 hat er in mir was gesehen, hat mir auch das Gefühl vermittelt, dass ich was erreichen kann im Fußball und hat mir die Tür geöffnet. Von den Unterberger Brüdern, Patrick und Marc, die haben eigentlich auch immer nicht geglaubt, haben es dann auch immer ausgeschöpft. Auch wenn sie mal unzufrieden waren, haben sie auch mir gesagt, dass ich da jetzt wieder mehr Gas geben soll und so und nicht nur mir gesagt haben, was ich hören will. Das, was er nicht so gut konnte, war sich gut zu bewegen. Da musste man einiges nachhelfen, sage ich jetzt mal. Da gibt es eine witzige kleine Geschichte dazu. In den allerersten Trainings bei uns ist er einmal über die Koordinationsleiter gefallen, die dann auch kaputt gegangen ist. Also das konnte er nicht so gut, aber ganz, ganz viele Fähigkeiten natürlich, die er heute auch noch hat man damals schon erkennen können. Er war schon durchaus aufgeregt und hat sich dann das Debüt vielleicht auch im ein oder anderen Moment gar nicht so richtig zugetraut. Aber wir haben ihn dann schon auch an seine Stärken erinnert und dass er da absolut geeignet ist und der ganze Verein ihn da auch sieht und haben will. Mein erstes Drittliga-Profitor. Also das Gefühl war unbeschreiblich, vor allem in Essen vor einer großartigen Kulisse. Auch noch ein wichtiges Tor gemacht. Das war einfach sehr schön. Wo ich erfahren habe, dass Bayern mich wieder holen will, das war schon ein schönes Gefühl. Ich komme aus München, ich bin von klein auf Bayern-Fan. Ja, das ist einfach ein sehr großer Verein, wenn nicht der größte Verein. Und dann war mir klar, nee, die Chance kann ich nicht ablehnen. Maurice ist ja eigentlich ein Eigengewächs, war ja schon sehr früh bei uns. Jetzt haben wir uns eben entschieden, ihn wieder zurückzuholen zu uns. Maurice ist wirklich auf einem tollen Weg. Man sollte immer dankbar sein und es wertschätzen, dass man für den FC Bayern spielen darf. Ich sage mal so, wenn man so einen Spieler lange ausgebildet hat im Verein, dann schaut man natürlich, wie geht es da weiter, weil das sind ja Botschafter dann nach außen für die Spielvereinigung. Da sitzt man da und ist sehr stolz, ein Teil von seiner Entwicklung gewesen zu sein. Als ich in Wiesbaden war, habe ich tatsächlich gegen Hannover gespielt. Und damals habe ich gedacht, dass Hannover sehr, sehr gute Mannschaft ist. Und da habe ich auch interessant bekommen. Deswegen bin ich hier gekommen. Lee ist ein Spieler, der taktisch gesehen sich sehr gut zwischen den Ketten, sprich in den Mittelfeldreihen sehr gut bewegt, ist technisch sehr gut ausgebildet. Ich glaube, mein Vorteil ist, den Ball zu sichern, nach vorne zu spielen, zu besuchen. Gute Technik habe ich, glaube ich. Ein kleiner Dribbler, der sich immer überall rumtreibt und auch schwer zu verteidigen ist. Ich will immer spielen, auch höchstmöglich. In Bayern sehe ich momentan noch nicht meine Perspektive, dass ich da regelmäßig bei den Profis zum Einsatz komme. Darum glaube ich, sind manchmal ein paar Zwischenschritte eine bessere Lösung. Der
bringt für uns den absoluten Mehrwert. Er kann Spiele entscheiden, das hat er jetzt schon mehrfach gezeigt. Wir sind sehr, sehr froh, dass er da ist und uns bei dem Projekt Klassenerhalt unterstützen kann. Grundsätzlich haben wir öfters Leihspieler vom FC Bayern hier bekommen, weil wir durch die Kooperation natürlich da auch im engen Austausch sind. Erstes Zweitligator war hier zu Hause in Ulm gegen Braunschweig. Da habe ich einfach den Ball bekommen und auf einmal war ich frei durch und hatte nur noch in meinem Kopf, jetzt ein Tor schießen. Und dann hat es geklappt. War schon ein sehr schönes Gefühl. Ich muss auch sagen, ich habe auch ein bisschen Gänsehaut bekommen, dass es dann geklappt hat mit meinem ersten Zweitligator. Für Maurice wünschen wir uns natürlich, dass er erstmal auf dem Level so durchkommt, wie er es bis jetzt in der Hinrunde auch gezeigt hat. Das ist natürlich für uns dann genau den Mehrwert, den wir brauchen. Meine Ziele sind, Bundesliga spielen zu können und dann irgendwann im besten Fall für den FC Bayern in der Allianz Arena auflaufen zu dürfen.